Vielleicht hast du recht. Vielleicht gibt es einen Weg, dies unter meinen Bedingungen zu beenden. Den Blick zu dir It's auf. A cruel fate to waste all this time to be reunited with my only sister, only to be forced to part soon after. But then, what is life but a series of brief encounters with those we love? Es ist ein grausames Schicksal, so lange auf die Wiedervereinigung mit meiner einzigen Schwester zu warten, nur um bald darauf wieder Abschied nehmen zu müssen. Doch was ist das Leben als eine Abfolge kurzer Begegnungen mit denen, die wir lieben? I suppose I have waited long enough, and I do not wish to delay you any further. Come, let's be done with this once and for all. Ich habe wohl lang genug gewartet und ich will dich nicht länger aufhalten. Komm, bringen wir es ein für alle Mal hinter uns. Ich bin bereit, ihre Seele zu schmettern. Vor deinem geistigen Auge wird ihre wahre Seele zu einer Puppe aus Pergament. Deine Konzentration fliegt auf die Puppe zu, in Funkwellen, die sich in Haufen vor ihren Füßen sammeln. Du hängst weiter vorwärts und die Funken entzünden sich. Die Zanten sind als Flammen an der Puppe empor. Umschlingen sie, schälen die gewebten Fasern ab und verwandeln sie in leuchtendes Orange, dann in reinstes Schwarz. Die Puppe scheint einen Augenblick in der Luft zu schweben, bis das letzte Stück Pergament von der letzten Flamme verzehrt wird und nur einige kaum miteinander verbundene Fasern übrig bleiben, die den Umriss der Puppe zusammenhalten wie ein raffiniertes Spitzengewebe. Iovara neigt den Kopf leicht in deine Richtung und die letzten Fasern zerfallen wie Asche und werden auf einen unsichtbaren Brise in die Leere getragen. Sie ist fort. Hi. Brave, does he not believe? Gut, machen wir noch ein bisschen weiter, auch wenn wir schon überzogen haben. Gerade weil wir überzogen haben. Seelen-Adra-Gefängnis, Seelwächter sein, Seelen-Adra-Gefängnis, okay. Gucken wir noch, was hier ist. Following your lead. Your tail ends here. That's it. Stand together. So. Okay, dann gucken wir noch, was in der Schule ist. Die Sonnenlanze verfehlt uns einfach. Morgenstern und Abwehrarm schieben. Der Uldalte adert noch immer die Abdrücke tausender Seelen, die auf ihm zerbrochen wurden. Die Erinnerung an vergangenes Leiden brennt tief in der Seele. Gut, damit sind wir mit dem Teil hier fertig. Rastvorräte. So, it's true. The gods are a sham that people have followed for thousands of years. Dann stimmt das also wohl. Die Götter sind ein Schwindel, dem die Leute tausende Jahre gefolgt sind. Doesn't that just beat all? Here I was, wondering all this time whether all these terrible things were people's fault or the gods. Turns out they might be the same thing. Überwältigt ist, dass ich alles hier war. Ich also und stelle mir all die Zeit die Frage, ob all diese fürchterlichen Dinge die Fehler der Sterblichen oder der Götter seien. Wie sich herausstellte, könnte es sich dabei um dasselbe handeln. Ich wundere, wie Dinge 15 Jahre früher gegangen wären, wenn die Sarens Raid gesagt hätten, ihr Gott war in einem Forge oder in einem Ort gekillt. Würden wir immer noch in Krieg? Ich frage mich, wie es wohl gekommen wäre, hätte man den Rezeranern vor 15 Jahren gesagt, dass ihr Gott irgendwo in einer Schmiede oder einem Brennofen gefertigt wurde. Wären sie noch immer in den Krieg gezogen? Die Leute waren am Verhungern, früher oder später hätten sie sowieso rebelliert. Es war ihr Gott, der sie im Glauben wiegte, sie hätten recht. Ich bezweifle, dass sie gekämpft hätten, wäre ihnen seine Fehlbarkeit bewusst gewesen. Darüber nachzudenken, was wir nie erfahren werden, ergibt keinen Sinn.
Nehmen wir mal wirklich die zwei. I could see the rebellion still happening, but I don't know that they would have invaded. Ich kann mir vorstellen, dass die Rebellion dennoch stattgefunden hätte. Aber ich weiß nicht, ob sie eine Invasion unternommen hätten. Er blickt zu Boden und trommelt mit seinen Fingern unruhig gegen seine Seite. Als er fortfährt, scheint er deshalb zu sich selbst zu sprechen. I don't know. Ich weiß es nicht. Loden left for war. We had a fight. As brothers will. Sein Blick bleibt nach unten und in die Ferne gerichtet. Als wurde in den Krieg aufbrach, hatten wir. Edir beginnt fast zu weinen. Er atmet langsam ein. Wir hatten eine Auseinandersetzung unter Brüdern. Um was ging es? About him going off to war. He was set on it. But my parents warned him. They said you get a new country with every trip across the border, but your God, you only get the one. Darüber, dass er in den Krieg zog. Edir blickt zu dir hinauf. Er war richtig erpicht darauf, aber meine Eltern warnten ihn. Sie sagten, bei jeder Reise über die Grenze sehe man ein neues Land, aber sein Gott, den hat man nur einmal. Me? I didn't know who was right. All I knew was I didn't want him to go. It's the same for families as it is for gods. You only get the one. Ich selbst wusste nicht, wer recht hat. Ich wusste nur, dass ich nicht wollte, dass er geht. Er nimmt es auf die Unterlippe. Mit Familien verhält es sich wie mit Göttern. Hat man nur einmal. I said every vicious thing I could think of, trying to change his mind. He brushed it off. Just got me madder, of course, him being so calm. He said I should come with him. But he'd understand if I didn't want to. I told him he'd better be able to face his God one day and answer for what he'd done. He said he'd keep that in mind. And then he was gone. Ich sagte ihm jedes bösartige Ding, das mir den Sinn kam, und versuchte ihn umzustimmen. Er aber wies alles ab. Dass er so ruhig blieb, machte mich natürlich nur noch wütender. Er sagte, ich soll mit ihm kommen, aber dass er verstünde, wenn ich nicht das nicht wollte. Ich sagte ihm, dass er eines Tages besser in der Lage sein sollte, seinem Gott ins Antlitz zu schauen und ihm für seine Taten Rechenschaft abzulegen. Er sagte, das würde er in Erinnerung behalten, und dann war er weg. By the time I had cooled off, months had passed. One morning it dawns on me that my brother always knew better than me. If he was so sure of what he was doing, then I should be there with him. I packed my things and was on the road that same morning. Of course, what I didn't know then was he'd already changed his mind. By that time, he was dead on that field. Edir schweigt einen Moment lang. Es dauerte Monate, bis ich mich beruhigt hatte. Eines Morgens wurde mir bewusst, dass mein Bruder immer besser über alles Bescheid wusste und dass ich bei ihm sein sollte, wenn er sich so sicher war, was er tat. Am selben Morgen noch packte ich meine Sachen und machte mich auf den Weg. Was ich natürlich nicht wusste, war, dass er seine Meinung bereits geändert hatte. In der Zeit lag er nämlich schon tot auf dem Schlachtfeld. Glaubst du, dass er aufgrund dessen, was du zu ihm gesagt hast, so weit wegging? Wenn du also mit ihm gegangen wärst, hättest du gewusst, warum er seine Meinung geändert hat. Wenn ich zusammen mit ihm aufgebrochen wäre, wären wir jetzt beide tot. Also ich weiß nicht, warum ich darüber nachdenken sollte. Mit den Oberseiten seiner Fingernägeln fährt er sich immer zu leicht seine Kieferpartie vor und zurück. Am Tag, als er ging, bat er mich, ihm zu vertrauen. Er sagte, er würde dafür sorgen, dass wir immer auf dem rechten Weg bleiben, sollte ich mit ihm gehen. Und das hatte er auch verdient. Er hatte sich mein Vertrauen verdient. Raid Saris is a long way to walk on your own. I think I'd have liked to have been there with him on that journey. Even knowing how it ended. Kneift seine suchenden Augen zusammen. Allein und zu Fuß ist es noch ein weiter Weg nach Rezeres. Ich glaube, ich wäre gerne mit ihm auf dieser Reise gewesen. Obwohl ich weiß, wie sie endete. Glaubst du, dass er aufgrund dessen, was du zu ihm gesagt hast, zu weit ging? Cross my mind. You live in a place like Gilded Vale. You don't have a whole lot else to do, other than think about things you don't want to think about. Das ist mir auch schon in den Sinn gekommen. Wenn man in einem Ort wie Goldtal lebt, hat man nicht viel mehr zu tun, als über Dinge nachzudenken, über die man eigentlich nicht nachdenken will. I hope that wasn't it. I hope he went there because it's what he thought was right. But it seems I'm not meant to know. Ich hoffe nicht, dass es der Grund war. Ich hoffe, dass er dorthin ging, weil er es für das Richtige hielt. Es scheint aber so, als ob er es nicht erfahren soll. Als ob ich es nicht erfahren soll. Lass uns aufbrechen. Still one more mess we gotta straighten out. Come on then. I still owe you one. Ah, es gibt trotzdem noch ein Durcheinander, das wir in Ordnung bringen müssen. Also komm schon, ich schulde dir noch was. I'm here.
Ach ja, das waren die Rastvorräte. Wir sind jetzt im Brief Emanen und da geht es nach Sonne in Schatten. Oh, und hier ist es dunkel. I'm on the trail. Ich sehe nicht viel, aber ich höre ein Geräusch wie ein Schwein, das am Futter erstickt. Also scheint zumindest du uns noch zu atmen. Toll, und jetzt hat auch noch Alof was zu sagen. Absolutely. Was will Alof noch sagen? We've been lied to. Our whole lives, and many lives before that. And it's led us to put our faith in a pantheon of gods that never deserved it in the first place. Alofs Gesicht ist vor Wut und Verzweiflung ganz verzerrt. Man hat uns angelogen, unser ganzes Leben und viele Leben davor. Und das hat uns dazu verleitet, unseren Glauben in ein Pantheon von Göttern zu legen, die ihn zu keiner Zeit verdient hatten. Die Leute brauchen etwas, an was sie glauben können, und die Götter, wie auch immer sie aufkamen, erfüllten diesen Zweck. Klaus hat Unrecht, die meisten Leute sind im Grunde anständig. Die Wahrheit zu kennen, kann sie nur noch besser machen. Was für einen Unterschied macht das denn? Die Leute werden so sein, wie sie sind, ganz gleich, ob sie an Götter glauben oder nicht. Das ist ein Frevel, Leute so hinters Licht zu führen, dafür gibt es keine Entschuldigung. Die Engvitaner hatten recht, die Leute sind Narren und ohne irgendeine Form von Autorität, die droht, über ihnen schwebt, kann man ihnen nicht trauen. Nehmen wir mal wirklich die zwei. You're right. People will be better off finding direction on their own than following this farce. Besides, the gods haven't exactly done much to prevent us from slaughtering each other. If anything, they've only given us more pretenses for doing so. Er kratzt sich am Kinn und starrt im verdunkelnden Gefängnis auf einen weit entfernten Ort. Du hast recht, die Leute wären wohl besser dran, wenn sie ihren eigenen Weg fänden, als weiter dieser Farce zu folgen. Außerdem haben die Götter nicht gerade viel getan, um uns daran zu hindern, uns gegenseitig abzuschlachten. Wenn überhaupt, dann haben sie uns Vorwände dafür gegeben. Slaughter seems to come, whether there's a god involved or not. If it wasn't a god justifying it, it'd be some other thing. Anscheinend kommt es ungeachtet dessen zum Gemetzel, ob ein Gott involviert ist oder nicht. Und wenn kein Gott zu seiner Rechtfertigung herhalten könnte, dann wäre es halt was anderes. I've also been thinking, there won't be much left of Theos by the time you're done with him, if I know how you operate. That will leave the Leaden Key headless. Perhaps it's best it stays that way. Er schaut aus seinen Augenwinkeln zu dir zurück. Ich habe mir auch das Folgende überlegt. Wenn du mit Taos fertig bist, falls ich dich richtig einschätze, dann wird nicht mehr viel von ihm übrig sein. Ein Mundwinkel zuckt zu einem schiefen Grinsen. Das wird den bleibenden Schlüssel seines Kopfes berauben. Vielleicht ist es das Beste, wenn es so bleibt. Und da hast du recht. Face Theos. When this is all over, I'll make sure that no one is able to commit his abuses again. Alof nickt einmal. Da sollten wir Taos gegenübertreten. Wenn das alles hier vorbei ist, dann werde ich dafür sorgen, dass niemand seine Ungerechtigkeit wiederholen kann. I'm here. Nein, ich wollte jetzt nicht noch in eine Cut ziehen. Na gut, die eine Cutscene vielleicht noch. Oh, full of surprises, aren't you? Talisa, du stehst vor der Überraschung. Look at that. A city to put all others to shame. And long lost. Schau dir an, wie groß diese Stadt hier ist. Schau dir das an, eine Stadt, die alle anderen lächerlich wirken lässt und lange verloren. I had something in my eye. Missed most of it. Nun beleuchten wir unseren eigenen Wegwächterin. Kannst du das noch einmal machen? Ich hatte etwas im Auge. Ich habe das meiste verpasst. Ja, gut.
Es wird aber da geradeaus weitergehen, denke ich mal. Es gibt hier also keine Abzweigung, aber wir sollten jetzt speichern. Ich nehme das jetzt einfach mal Let's Play Finale. Speichern. Und dann gibt es jetzt hier erst einmal einen Cut. Also, bis gleich.